Heute, glaube ich, habt ihr gewusst, von welcher Kirche aus der Abendimpuls kommt. Wenn der heilige Martin seinen Festtag hat, dann müsste man auch in die Käuerkirche gehen. Liebe Kinder, liebe Jugendliche, liebe Kaya, Astner, Kirchheimer und Tittmanninger, liebe Schwestern und Brüder aus nah und fern. Die Käuerkirche zeigt uns an ihrem Hochaltar den heiligen Martin. Und zwar als Soldat. In seiner Zeit als Soldat, da ist ja jenes geschehen gewesen, dass er im Winter durch die Tore einer Stadt ritt und ihm dort ein Bettler begegnet ist. Und dieser Bettler, er hatte gar nichts. Und darum hat Martin seinen Mantel geteilt. Aber schauen wir uns einmal genauer sein Leben an. Dieser Martin, ist mit 15 Jahren zum Wehrdienst eingezogen worden, nämlich das war ein Dekret des Kaisers Diokletians, des großen Christenverfolgers, dass junge Leute mit 15 Jahren in den Wehrdienst müssen, und Martin wurde eingezogen, sein Vater war ja auch Soldat und darum konnte er gar nicht anders, und er wurde zunächst der Leibgarde des römischen Kaisers, der damals in Mailand residierte, zugeordnet. Er wurde dann Offizier. In seiner Jugend wurde er bereits in den Taufunterricht aufgenommen, er war Katechumenen, aber er ließ sich erst später taufen. Der heilige Martin, er wird meistens dargestellt in dieser Art und Weise oder aber als Bischof. Aber die Käuerkirche zeigt uns in ihren Deckenfresken, dass der heilige Martin ein ganz großer Mann war. Er hat das Mönchstum ins Abendland gebracht im 4. Jahrhundert. Und darum wird er auch Vater des abendländischen Mönchtums genannt. So schauen wir uns jetzt seine Bilder in unserer Kirche an. Hier sehen wir den Traum des Martin, nachdem er den Mantel geteilt hat in der Nacht. So erscheint ihm Christus mit dem Stück Mantel, das Martin geteilt hat. Und aber er sagt ihm, was ihr einem meiner geringsten Brüder getan habt, das habt ihr mir getan. Daran sollten wir immer wieder denken, wenn wir den Armen in der Welt etwas geben. Da geben wir es Christus selber. Dieser Traum des Martins soll dann auch der Beginn seiner Taufe gewesen sein, weil er es nicht mehr aushielt, und er wurde mit 40 Jahren aus dem Militärdienst entlassen, weil er es selber wollte. Schauen wir uns aber jetzt das nächste Fresko an. In diesem Fresko wird uns der heilige Martin als Beter dargestellt. Unter ihm ist eine Gruft, in der ein Toter liegt, und ein Sarg ist direkt unter ihm. Das geht auf eine Beschreibung seines Biografen, der ihn persönlich kennengelernt hat, zurück. Nämlich ein Mann starb an einer Seuche und man holte Martin, und Martin hat für diesen Mann gebetet, bis er wieder gelebt hat. Er hat es gemacht, wie es der Prophet Elias gemacht hat im Alten Testament. Können wir dies nachlesen. Martin war also ein großer Beter. Er war aber ganz und gar Mönch, und als Bischof noch lebte er wie ein Mönch, nämlich in Holzhütten vor seiner Bischofsstadt Tours in Frankreich. Auch eine Mutter bringt ihr totes Kind, und das ist eine andere Legende, wo er wieder jemand zum Leben erweckt hat. Dort hinten finden wir etwas, was der Kirche heute oftmals vorgeschmissen wird, nämlich, dass sie in der Zeit der Spaltung, die geschaut hat, dass die Heretiker auf den Scheiterhaufen gelangen. Martin ist eigens
nach Trier gereist zu einem großen Konzil, wohin auch der Bischof von Mailand, der heilige Ambrosius, geeilt ist. Und beide sperren sich dagegen, dass Heretiker mit dem Todesurteil bestraft werden. Man sagt es ihnen zu, und als Martin und Ambrosius die Stadt Trier wieder verlassen, da macht man den Heretikern, denen, die vom Glauben abgefallen waren, den Prozess und lässt sie hinrichten. Und fortan, sagt Martin, habe ich mit diesen Bischöfen und dem Kaiser, der dies veranlasst hat, keine Glaubensgemeinschaft mehr. Und er hat sie sozusagen selber ausgestoßen und hat das aber nicht lange beibehalten, sondern sie gingen wieder aufeinander zu. Aber Martin hat hier nach der Legende den Mann vor lauter Wut über das Tun des Kaisers den Mantel entzünden lassen. Hier drüben finden wir, dass Martin Zeit seines Lebens nicht nur einmal als Soldat für die Armen da war. Er hat für die Armen gesorgt, wie ein Vater für seine Kinder sorgt, und so gibt er hier seine eigene Kleidung den Armen, und er wird im Diakonengewand dargestellt. Jeder Priester und jeder Bischof hat ja auch die Diakonenweihe und sollte als seinen diakonischen Dienst dies auch tun. Das ist vor allen Dingen die Aufgabe der Diakone. So, und hier sehen wir den heiligen Martin als Priester. Er ist so vertieft in die Feier der heiligen Geheimnisse, dass ihm bei der Wandlung die Hostie, der Leib Christi, aus den Händen gleitet und über ihm erstrahlt. Die Ministranten sind hier dargestellt, die die Wandlungsglocke läuten. Der heilige Martin, er hat ein ganz tiefes Glaubensleben geführt, in aller Einfachheit und Bescheidenheit. In der Gegend, in der er gewirkt hat, in Frankreich, in Gallien, da gab es, vor dem er Bischof und Mönch dort war, keine Klöster und keine Kirchen, aber es heißt, in seiner Zeit wurden überall die Tempel der Heiden abgerissen und es entstand eine Vielzahl von Klöstern und Kirchen. Die Leute nahmen durch Martin ganz bereitwillig diesen Glauben an, weil sie von seiner Gestalt so beeindruckt waren. Und jetzt das letzte Bild des Martinszyklus, nämlich der heilige Martin auf seinem Sterbebett. Er hört in Tours, als er schon im Sterben liegt, dass sich eine seiner Pfarreien entzweit hat. Die Priester, die in dieser Pfarrei wirkten, waren so verstritten, dass Martin gesagt hat, jetzt kann ich nicht sterben. Und er ist aufgestanden und ist trotz seiner Gebrechen in diese Pfarre geeilt und hat dort selber Frieden gestiftet. Und als endlich der Friede in dieser Pfarrei eingetreten ist, da hat er sein Leben ausgehaucht und ist gestorben. Dieses Ereignis aus dem Leben des heiligen Martin beeindruckt mich besonders. Und darum denke ich mir, dort, wo ihr Streit erlebt, dort ruft auch den heiligen Martin an, diesen großen Friedensstifter. Jetzt ist er in der Herrlichkeit des Himmels und so wird er über uns dargestellt im großen Deckenfresko. Er darf Gott schauen, wie er ist, und so wollen wir jetzt auch zu unserem Gott beten. Herr, auf dich vertrauen wir, in deine Hände legen wir unser Leben. Lass leuchten über uns dein Angesicht, hilf uns in deiner Güte. In deine Hände legen wir unser Leben. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Herr, auf dich vertrauen wir, in deine Hände legen wir unser Leben. Und so segne euch und alle, für die wir heute gebetet haben,
der gute und dreieine Gott, es segne euch, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Und wenn wir jetzt das Schlusslied singen, dann schauen wir nochmal ins Deckenfresko hinauf. wünsche euch einen schönen Abend und eine gute Nacht. Für euch Gott, bis morgen.